Installation und Setup. Benötigte Werkzeuge. Richten Sie die Scheibe auf die dafür vorgesehenen Löcher aus. Beachten Sie die richtige Drehrichtung der Scheibe. Ein Pfeil zeigt die richtige Richtung an. Ziehen Sie die entsprechenden Schrauben mit dem T25 Torx-Schlüssel leicht an. Dann ziehen Sie alle Schrauben in einem Stern, also immer gegenüberliegend, mit 6 Newtonmetern fest. Lösen Sie alle Schrauben. Platzieren Sie den Hebel am Lenker an der von Ihnen gewünschten Position. Ziehen Sie die Schrauben mit dem 3 mm Imbusschlüssel auf 2 Newtonmeter an. Sichern Sie das Kabel am Rahmen und an der Gabel an den vom Hersteller vorgegebenen Fixpunkten. Montieren Sie den Bremskolben an der Gabel bzw. am Rahmen mit den Schrauben von FSA. Ziehen Sie die Schrauben nicht fest an, damit sich der Bremssattel frei bewegen kann. Ziehen Sie mehrmals am Bremshebel und fixieren Sie ihn dann mit einem Gummiband oder Pedalriemchen. Ziehen Sie die Schrauben vorerst nicht fest an, um den Sitz überprüfen zu können. Drehen Sie das Rad, um den Abstand zu den Bremsbelägen zu überprüfen. Richten Sie den Sattel bei Bedarf entsprechend aus. Lösen Sie dazu bitte immer nur leicht eine Schraube. Sobald der Bremssattel ausgerichtet ist, ziehen Sie die Schrauben mit einem 5 mm Imbusschlüssel mit ca. 6 bis 7 Newtonmeter an. Säubern Sie alle Teile mit Isopropylalkohol und einem fusselfreien Lappen.